zu tun habe, eröffne ich jetzt offiziell die Demonstration und gebe an unser großes Dreamteam, das uns durchs Programm führen wird. Herzlichen Dank, Uwe, und hallo TTIP Rebellen, hallo Freunde des gerechten Welthandels. Schön, dass ihr nach Hannover heute gekommen seid, und ich sehe ganz viele da hinten auch noch kommen. Ihr könnt also noch ein bisschen auch nach vorne kommen, und wir werden euch heute durch das Programm führen. Wir sind Marita Strasser. Marita Strasser ist Campaignerin bei Campact, und vor all den Aktivitäten zu TTIP und CETA kommt sie eigentlich zu nichts anderem mehr, als für einen gerechten Welthandel und gegen TTIP und CETA zu kämpfen. Und mit mir hier auf der Bühne ist Ernst-Christoph Stolper. Ernst-Christoph Stolper ist im Vorstand des BUND und seit vielen, vielen Jahren in der Umweltpolitik, in der Wirtschaftspolitik aktiv. Und auch mit mir zusammen im Trägerkreis dieser Demo und der Demonstration im vergangenen Herbst und bei der Europäischen Bürgerinitiative Mitinitiator und einer derjenigen, die das Bündnis vorantreiben. Genau, gemeinsam haben wir auch die Europäische Bürgerinitiative mit auf den Weg gebracht, die über 3 Millionen Unterschriften gesammelt hat. Gemeinsam haben wir in dem deutschen Bündnis TTIP unverhandelbar gearbeitet, und wir freuen uns, dass wir euch heute hier durch diese Auftaktkundgebung und später dann auch durch die Abschlusskundgebung führen können. Und es ist, Uwe hat schon eben darauf hingewiesen, für uns eine ganz besondere Freude, euch Dota heute ohne Band anzukündigen. Dota nimmt sich die Freiheit, bei Bedarf Klartext zu singen, und der Bedarf, liebe Freundinnen und Freunde, bei TTIP und CETA besteht eindeutig, auch wenn es um Flüchtlinge geht, auch wenn es um Umweltzerstörung und vor allen Dingen, wenn es um unseren Kampf für einen gerechten Welthandel geht. Genau, freuen wir uns auf brennende Poesie vor Brisanz, lodernde Lyrik mit manchmal ganz sanfter Stimme. Herzlich willkommen, Dota. Ja, hallo. Ich darf jetzt ein bisschen für euch singen, während sich alle sammeln. Und wir wollten eigentlich mit der ganzen Band kommen. Und uns wurde gestern in Bremen ein Reifen zerstochen, und deswegen hat es nicht geklappt. Deswegen sind sie jetzt mit dem Equipment noch irgendwo in der Werkstatt. Na gut, wie dem auch sei, ich freue mich sehr, für euch singen zu dürfen. Und ich habe auch viele Lieder, ja, so politische Lieder, aber auch nicht so viele, deswegen fangen wir an mit was, was weiter ab vom Thema liegt. Sommer. Es hat aber auch seinen Vorteil, denn das Lied möge uns alle wärmen. Denn nachdem ich es gesungen habe, ziehen sich bestimmt alle die Mäntel aus. Mal sehen. Es sind viele Fahrräder da. Und badende Nymphen im Teich, im Körbchen Bikini. Und jeder Tagtraum ist mückenstichreich. Es riecht nach Schlamm und nach Pommes und im Imbiss am Boden nach Ost-PVC. Und mit Gras in den Kniekehlen verbringen wir den Tag am See. Es gibt Limonade mit Wespen und dich und mich und für jeden ein Eis. Und selbst mit nassen Haaren ist es noch heiß. Ich hab noch Platz auf dem Handtuch und du bist für die Wahrheit zu schön. Komm, öffne die Augen, ich zähle bis 10. Die Sonne soll das Letzte sein, was wir sehen. Komm, lass dich blenden, lass dich blenden. Die Halme sind hell an den Spitzen und biegen sich lachend im Wind. Ich such mit dem Blick nach Ottern und Bibern, die wieder nur Ratten gewesen sind. Die Sonne wärmt uns die Bäuche und hin und wieder hör ich ein Boot. Und durch die geschlossenen Lider leuchtet es rot. Es grollt in der Ferne, kleine Wellen schlagen an den erdenen Strand. Und deine Schulter an meiner ist neues Land. Denk nicht an für die Wahrheit zu schön. Komm, öffne die Augen.
Tag zieht noch lange auf seinen Schwingen dahin. Wir rücken Stück für Stück weiter. Immer wenn ich im Schatten bin, ich trag die Sonne auf den Schultern und den Sommer unter den Nägeln mit nach Haus. Im letzten Licht gehen die anderen schon voraus. Vier Füße in Turnschuhen auf der Umgehungsstraße bei wenig Verkehr. Und ich will nie wieder glauben, Glück sei irgendwie anders und irgendwie mehr. Lass mich blenden. Dankeschön. Ich hoffe, da ist es ein halbes Grad wärmer geworden. So. Okay, jetzt an dieser Stelle muss man ein bisschen die Band imaginieren, ja? Wenn man dazu in der Lage ist. Es war wirklich so ärgerlich. Wir waren um 8 in der Autowerkstatt. Wir haben alles versucht, um hier zu sein. Aber gut, ich bin hier und ich gebe alles für euch. Also was in dem Fall Gitarre und Gesang ist. Soll ich lieber einzählen? Das ist gut für die innere Rhythmusgruppe. Dann hört man gleich Bass und Schlagzeug mit. 3, 4. Es sind alle Matrosen an Bord, alle Segel gesetzt, alle Ladung verstaut, alle Kisten vertaut, alles im Hier und Jetzt ist bereit. Bald sind alle Reserven verbraucht und sie liegen noch immer vor Anker. Die Segel sind leer, die Luft ist schwer, im Stillstand kehrt Streit. Bleimatte Seewolken, Gewalten vor der Regenbogen. Es wird kalt, alle warten auf Sturm und darauf, dass es knallt. Alle warten auf Wind. Sie sitzt in der kalten Küche auf gepackten Koffern und weiß nicht, wird sie wieder bleiben. Heimlich auspacken, ehe es sieht. Starrt auf die Gardinen vorm offenen Fenster, regungslos. Zu Fäusten geballte Hände im Schoß, eine Schwüre im Kopf, dass es nie wieder geschieht. Mit dem Blick verstellt, mit dem Rücken zur Welt, ihre Zeit verrinnt. Sie wird aufstehen, sich umdrehen und gehen. Sie wartet auf Wind. Der Drachen liegt an gefallener Schnur im Gras und daneben ein Kind. Die Bäume schweigen mit stummen Zweigen und warten auf Wind. Wir heben suchend den Finger in die Luft und hoffen, dass der Nebel sich lichtet, damit wir endlich wissen, wo wir sind. Wir warten auf Wind. Ich hab den Stift auf dem Papier und die Klinge auf der Haut. Bang nicht, was ich verliere. Ich hab mein Kartenhaus aufgebaut. Ich weiß, da ist Gefahr. Ich stell mich blind. Ich steh im Schatten seiner Flügel. Es liegt ein Schiff an fernen Ufern und auf dem Deck liegt Staub. Es hat seit Wochen nicht geregnet und im Wald fällt ein Funken auf das Laub. Puste auf die Glut, puste auf die Glut, puste auf die Glut. Feuer, schlage Wellen, reiß mich fort. Treib Regen vor dir her, nimm meinetwegen alles mit über Bord.
keiner sich schließenden Kreise. Wenn er kommt, dann kommt, er ist leise. Er braucht keine Straßen, er braucht keine Gleise. Vielleicht braucht sich mal Wind, vielleicht nur einen Hauch. Ich atme einmal noch tief ein und er auch. Ein Lied, das ich ohnehin ohne die Band spiele, singe ich jetzt. Ich hatte eine spontane Idee in ein Lied verwandelt und darunter hat die Musik so ein bisschen gelitten. Und deswegen ist gut, dass ich ohne die Band bin, dann ziehe ich die da nicht mit rein. Euch hingegen schon. Es geht so. Einer der Häuptlinge gab uns Aufgaben, die wir gerne erledigt haben. Er war sehr freundlich, sehr mitteilsam auch. Er trug eine Weste, er trug einen Bauch. Er trug einen Kopfschmuck, das war so ein Gezackter. Und er gab uns kein Geld, denn er sagte, Geld verdirbt den Charakter. Wir kamen wieder, wir arbeiteten gerne mit. Er sagte, geht das auch schneller, er gab uns einen kleinen Tritt. Das Holz höher gestapelt und klein gackte. Dann lobte er uns, doch er gab uns kein Geld, Geld verdirbt den Charakter. Charakter, lalala. Geld verdirbt den Charakter, es ist einfach, es ist wahr. Wir kamen wieder, es ließen sich Aufgaben finden. Wir schuften von früh bis spät, wir ließen uns schinden. Die Aufgaben wurden schwerer und immer vertrackter. Doch er gab uns kein Geld, er behielt alles selbst. Man sieht, Geld verdirbt den Charakter. Ich bin doch einer mit Geld, denkt man dann, ich verdiene was Besseres als das hier. Und andere Regeln, Regeln für Leute mit Geld, es macht keinen Spaß hier. Und dann kriegt man ein Karma wie Dieter Bohlen und ist das nicht abschreckend genug? Denkt dran, irgendwann kommt der Tod einen holen, allein und am Bettbezug. Liegt der Mensch dann, der nichtige Nackter, und stirbt an Herzinfarkt oder Helicobacter. Und irgendwann legen wir hoffentlich den ganzen Kapitalismus ad acta. Gründe gibt es genug, zum Beispiel denke ich, Geld verdirbt den Charakter. Ah, jetzt brauche ich ein bisschen eure Unterstützung. Hier bei dem Lied ist es am Ende für Gitarre, Gesang und Chor. Also ich hatte mir so vorgestellt, den ersten Refrain singe ich alleine, den zweiten Refrain singen alle mit, den dritten Refrain singen alle mit und ich singe eine zweite Stimme dazu. Das ziehen wir jetzt einfach so durch, okay? Genau. Achso, und es wäre super, wenn ihr so auf 2 und 4 vielleicht so... Auf 3 Minuten wird es relativ schmerzhaft, da muss man die andere annehmen. Naja. Genau, es ist ja ein Lied. Es heißt Kein Morgen und so... Ja, so verhalten sich die politischen Entscheidungsträger oft, als gäbe es keinen Morgen. Und irgendwie müssen wir sie immer wieder daran erinnern, dass es ihre Aufgabe ist, langfristig zu denken. Und ja, dieses Lied überspitzt das ein bisschen. Das heißt, kein Morgen. Schön ist die Welt und ich weiß, es wäre längst Zeit zu gehen. Sagst du und ich schlag's in den Wind. Sieh, die Luft brennt so schön, wo wir sind. Freie Wahl an der Bar, ich bezahl, was es war. Mach dir bloß keine Sorgen, es ist ganz egal, wir leben doch nur heute noch. Als gäb's kein Morgen. Als gäb's kein Morgen. Als gäb's kein Morgen, als gäb's kein Morgen, als gäb's kein. Und wir schreien uns heiser nach mehr und verzeihen uns Geizgier und Begehr. Und fragst du dich, was, ach, was es dich schert? Es ist doch morgen dein Geld nichts mehr wert, unsere Zukunft verkauft und wir dürfen mit Zinsen daraus uns
uns was borgen. Nach uns die Wüste, die Flut, nein, es wird nicht mehr gut. Es sieht ganz danach aus, als gäb's kein Morgen. Als gäb's kein Morgen, als gäb's kein, als gäb's kein Morgen. Als gäb's kein Morgen, als gäb's kein. So! Und die Eifrigen rüsten sich schon, um die Letzten zu sein auf dem Feste. Ein fahler Spalt Licht an der Tür bleibt unbemerkt, es tobt der Krieg um die Reste. Die Taschen der letzten Hemden sind prall gefüllt, und was machen wir nun? Es ist längst ein neuer Tag, ein neues Heute, um so zu tun, als gäb's kein Morgen. Als gäb's kein Morgen, als gäb's kein, als gäb's kein Morgen, als gäb's kein Morgen, als gäb's kein, als gäb's kein Morgen, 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 als gäb's kein. So, ich singe noch ein Lied, bevor es hier mit den Reden losgeht. Ich erlaube mir ganz kurz anzusagen, dass wir am 6. Mai mit der Band, also dann wirklich mit der Band in Hannover spielen, im Pavillon. Genau, gestatte ich mir kurz. Zuallererst zu mir, wenn er fällt, aber aufhalten kann ich ihn nicht. Noch bist du hier und dir zu Füßen liegt die Zukunft, noch gibt's vieles, was dich hält, und aufhalten werde ich dich nicht. Wir sind auf den Teufelsberg gestiegen, ich lauf los. Nur ein paar Schritte, es gelingt, und der Drachen fliegt und zieht ungestüm. Und natürlich kann man fragen, was das Drachensteigen bringt. Man steht nur rum und hält die Schnur, aber die Seele fliegt mit ihm. Hoch oben, hoch oben, hoch oben am Wind, und immer der Sonne entgegen, und du lachst. Bloß ratlos noch die Schnur, weiß nicht wofür und nicht für wen. Und der Tag ist so klar und der Himmel ist so schön, ich möchte auch dort sein. Hoch oben, hoch oben, hoch oben am Wind, und immer der Sonne entgegen, und du lachst heiter und heiter und friedlich dabei. Alleine auf die Reise. Ich stehe am Fenster, schau dir nach, seh zu den Wolken und zurück, mit einem Stück Schnur in der Hand, seltsamerweise. Und halb Mond und halb Drachen zieht's am Himmel herauf und strahlt hell durch die
Frieden.